Willkommen zurück zum Let's Play Skyrim mit mir 2019 auf Schweizerdeutsch. Wir sind da beim Arngeir und wir haben gerade den neuen Spruch gelernt, Wirbelwind. Wuss heisst er, glaube ich, aber ich weiß es nicht mehr genau. Ich habe gedacht, es war für jeden so einfach gewesen, zum Lernen, weißt du? Oder? Nein. Ich weiß nicht, wie ich es mache, es passiert einfach. Die Götter haben euch diese Gabe nicht grundlos verliehen. Es liegt an euch, herauszufinden, wie ihr sie am besten nutzt. Ihr seid jetzt bereit für eure letzte Prüfung. Holt das Horn von Jürgen Windrufer, unserem Gründer, aus seinem Grab im uralten Gotteshaus von Ustengraf. Bleibt dem Weg der Stimme treu, dann werdet ihr wiederkehren. Warum kehren die Drachen zurück? Hat das etwas mit mir zu tun? Ja, es interessiert mich eigentlich alles nicht wirklich. Aber das schon noch. Das Erscheinen eines Drachenblutes zu diesem Zeitpunkt ist kein Zufall. Euer Schicksal ist sicherlich mit der Rückkehr der Drachen verknüpft. Ihr solltet euch darauf konzentrieren, eure Stimme zu stärken. Dann wird euer Weg bald frei sein. Okay. Danke, Meister. Ich werde meine Ausbildung fortsetzen. Gut. Dann werdet ihr bereit sein für das, was noch kommt. Ja. Warum die Schreie der Drachensprache sind, ist doch klar, oder? Wieso gibt's nur 4 von euch? 5. Hä? Unser Anführer Paarthurnax lebt allein auf dem Gipfel des Halses der Welt. Wenn eure Stimme den Weg öffnen kann, dann wisst ihr, dass ihr bereit seid, mit ihm zu sprechen. Okay. Wann kann ich den Paarthurnax treffen? Wie gesagt, ihr werdet wissen, dass ihr bereit seid, wenn eure Stimme den Weg zu ihm öffnen kann. Okay. Wer war der Jürgen gsi? Er war der Gründer gsi, der erste Drachenblut oder irgend sowas, ne? Er war im Großen Krieg ein Anführer der alten Nord, ein Meister der Stimme oder Zunge. Nach der Katastrophe am Roten Berg, bei der die Armee der Nord vernichtet wurde, verbrachte er viele Jahre damit, über die Bedeutung dieser schrecklichen Niederlage nachzudenken. Am Ende begriff er, dass die Götter die Nord für ihre überhebliche und gotteslästerliche Verwendung der Stimme bestraft hatten. Er war der Erste, der begriff, dass die Stimme ausschließlich für den Ruhm und die Verehrung der Götter eingesetzt werden sollte, nicht für den Ruhm der Sterblichen. Jürgen Windrufers meisterliche Beherrschung der Stimme war am Ende größer als jeglicher Widerspruch und der Weg der Stimme war geboren. Alles klar, mehr muss ich nicht wissen. Danke. Möge der Wind euch leiten. Möge der Wind euch leiten. Also, wo muss ich jetzt hin? Was ist meine Quest? Ich habe es jetzt nicht ganz begriffen. Das Horn, genau. Grabhügel in den Sümpfen von Hjaalmarch. Riften. Hä? Okay. Dämmerstern. Ja, ich würde sagen, wir gehen grad noch von der Drachenfeste aus in den Norden, da durch Dämmerfeste und von Dämmerfeste dann in den Westen. Hm? Ja, ich glaub, da oben brauche ich nichts mehr. Gehen wir Drachenfeste. Und ja, dann sollte ich einmal noch zurück gehen schmieden. Ich habe ja einiges an Leders. Obwohl eben, ich will ja umsteigen auf schwere Rüstungen und ja. Also ich gehe jetzt nochmal mit dem reden. Weil der zeigt es noch an. Ich weiss jetzt halt nicht, ob ich die andere Quest zuerst muss fertig machen und erst wenn ich das richtige Drachenblut bin, das anerkannte Drachenblut, dass es dann kann abschliessen. Aber ich teste es jetzt mal. Da bin ich! Ihr habt mir und meiner Stadt einen großen Dienst erwiesen. Drachenblut. Ja! Kraft meines Amtes als Jarl ernenne ich euch Ochs von hiermit zum Weißlauf. Thane von Weißlauf. Thane! Dies ist Geil. Die größte Ehre, die ich zu gewähren imstande bin. Ich teile euch Lydia als persönlichen Huskarl zu Was? Und überlasse euch diese Waffe aus meiner Waffenkammer, die euch als Amtszeichen dienen soll. Ich werde auch meine Wachen von eurem neuen Titel in Kenntnis setzen. Sie sollen nicht denken, dass ihr zum gemeinen Pöbel gehört. Es ist uns eine Ehre, euch als Thane unserer Stadt zu haben, Drachenblut. Also dann. Ich Zurück neige zur den Kopf. Tagesordnung, Proventus. Wir haben immer noch eine Stadt zu verteidigen. Lydia. Ja, mein Herr. Wo ist denn die Lydia? Egal, ich schaue jetzt zuerst mal die Axt an, die ich da bekommen habe. Oh, zweihändige. Sam! Ja, die benutze ich mal. Der Jarl hat mich zu eurem Huskarl ernannt. Es ist mir eine Ehre, euch zu dienen. Okay, ich bin ein Thane, was soll das heißen? Ich weiß, es ist irgend so ein Grossherr oder so. Der Jarl hat euch als Person ausgezeichnet, die im Fürstentum große Bedeutung innehat. Als Helden. Ah, okay. Der Titel des Thane ist eine Ehre, ein Geschenk in Anerkennung eurer Dienste. Alles Wachen werden bei euch ein Auge Ah, zudrücken, wenn ihr ihnen sagt, wer ihr seid. Ein Huskarl ist wahrscheinlich ein Leibwächter. Ihr Einfach. seid mein Thane, also bin ich euch zu Dienst verpflichtet. Ich werde euch und alles, was euch gehört, mit meinem Leben schützen. Los, dann komm mit. Geht voran. Gut. Voll geil. Finde ich cool. Ah, jetzt hätte ich zwar gerade die andere Waffe können auflösen hä, und dann einen neuen Frostzauber irgendwo drauf sprechen. Ah, whatever. Mach jetzt anders mal. Ja, was anfällig für Feuer. Ich habe den mega brennt und Fasst es ist das nichts bitte passiert. nicht falsch auf. Aber ihr seht ein wenig krank aus. Willst du mich verarschen? Bin ich gleich Vampirismus infiziert? Ja, ich habe kein Statuszeug mehr. Ah. Egal, komm. Wenn wir da zuerst aus der Stadt. Jetzt bin ich mal gespannt, wie gut bist du im Folgen. Die Neuenburgen, seit ihr unter uns gewandelt, Ja, immer noch großer gleich schlechte NPCs. Hä? Nicht als Gott, sondern Mal schauen, wie sie sich im Kampf macht, ob es mir im Weg rumsteht oder nicht, weil sonst ist sie sehr, sehr schnell Hey, weg. aufpassen! Ja, chill's mal eins, pass auf. Achtung, Kind, ich komme wieder. Okay, es rennt gar nicht um. Was ist mit euch los? Ihr da. Wir suchen jemanden in Weißlauf und bezahlen gutes Geld für Informationen. Wer suchst? Eine Frau. Eine Fremde in diesem Land. Rotvadone. Wie wir. Sie benutzt wahrscheinlich nicht ihren echten Namen. Wir bezahlen für jegliche Informationen über ihren Aufenthaltsort. Okay. Wir sind hier in Weißlauf nicht willkommen. Ihr findet uns in Rorikstadt, wenn ihr etwas erfahren solltet. Warum suchen ihr die? Wahrscheinlich sagen sie mir nicht. Hä? Das geht euch nichts an. Ihr müsst nur wissen, dass wir für Informationen bezahlen. Ah, so Quests mache ich so Wenn ihr ungern. nicht interessiert seid, könnt ihr gehen. Ja, Wir Rotvadrone. suchen nach einer Weiß. Flüchtigen aus Hammerfell. Eine Rotvadone. Sie könnte irgendwo in dieser Stadt sein. Mal schauen, wenn ich die Wir finde. suchen nach einer Flüchtigen aus Hammerfell. Eine Rotvadone. Mal schauen. Irgendwo in dieser Stadt sein. Vielleicht finde ich sie ja mal und wenn ich sie finde, zuerst mal hören, was sie zu sagen hat, weil ich hasse so Quests auf einmal. Mir ist eigentlich passiert, dass ich einen entflohenen Sklaven, ich hätte ihn können retten, aber ich habe den Sklavenjäger zurückgebracht aus Versehen und das ist dann nicht so toll gewesen. Ich habe den Sklavenjäger nochmal müssen totschlagen und ihn dann nochmal befreien und ach. Lieber grad von Anfang an sich nicht reinmischen da. Geht mich nix an. So, mal schauen. Da komme ich gerade durch, würde ich sagen. Ja, ich habe ein bisschen zu wenig Gold für ein Ross, sonst will man das dann doch mal leisten noch. Ein paar Parts vorher habe ich gesagt, nein, aber es ist doch recht weitläufig, habe ich gemerkt. Es ist ja cool, aber ja, wisst ihr, was ich meine. Ich habe jetzt noch einen Huskarl, der schon weg ist. Gut, ich bin wieder allein unterwegs. Ist mir eh fast lieber. Stay here. Stay here, dear. Ey, das ist mein Hirsch, hallo? Ah, Moment, geschwind. Nein, falsch. Ich muss jetzt noch rasch meine Schrei auf Favorit tun. Und den rasch ausrüsten. Bam, bam! Ja, Mann. Das ist richtig so. Ich bin recht ein schlechter Zweihandkämpfer, aber ich kann es jetzt mal austesten. Aber ich tue... Ah, ich drücke immer noch die falschen. Nordkriegsaxt und mal Flammen wieder. Was? Ah, das sind alles Feinde, hä? Ja, voll. Genug! Gefällt euch das? Ja! Oh, auch eine Magierin, hä? Oh, das ist meine! Ui! Das war wohl meine gewesen, hä? Nix genug. Echt selber die schuld sind ihr. Ups, etwas zu viel mitgenommen, whatever. Da könnte man noch rein, hä? Wenn wir das rasch machen, Leute. Wir gehen jetzt rasch ein Räuberlager plündern. Ich habe Lust dazu, bin motiviert, ich habe eine Partnerin und... Los geht's. Das Balg ist nicht von mir. Könnte von jedem sein. Kriegt nicht einen rostigen Septim von mir. Was? Ist da jemand? Lassen wir die Spielchen. Mammutrüssel. Mammutstoßzahn. Leck, die viel wert. 150 eine. Schlüssel zur Mine am stehenden Strom. Ja, Logo. Und ich rüste mich jetzt gerade mit einer Eisenrüstung aus. Ich weiss, ich habe jetzt zu viel Gewicht dabei, aber ich möchte jetzt da anfangen umrüsten. Da kann ich das nämlich wegrühren, wegrühren, wegrühren. Das behalte ich zum Verkaufen. Der rühre ich auch weg. Ich rüste den aus. Die sind auch sehr viel wert. Das ist auch easy wert. Sieht cool aus. Weg. Weg. Das Gewicht stimmt jetzt genau. Weg. Oh! Weg. Der Part ist vorbei. Die würde ich auch gerne verkaufen. Den kann ich weg tun. Nein. Die will ich. Der Rest... Ja, ich habe halt recht viel. Ja, die haben kein Gewicht. Gut. Mhm. Iss mal etwas. Was hat sie für Gewicht damals? Mammutrüssel ist schon recht schwer. He? 3. Die haben nicht wirklich Gewicht, die Sachen. Bücher, jedes ist 1. Sonstiges. Oh, die haben 10 Gewichte. Ich brauche echt mal irgendwo ein Haus jetzt.